Ich weiß gar nicht, wie anfangen. Ich glaube, ich fange einfach schnell direkt an, zum Erklären, was eigentlich passiert ist. Ich habe keinen Plan, wie ich das soll machen. Ich habe keinen Plan, was ich soll sagen. Normalerweise mache ich das immer frei Schnauze. Einfach drauf los, aber ich habe mir mega lange überlegt, was ich da könnte sagen, aber ich dachte, weißt du was, fuck it, man, machen wir da kein riesen Ding. Wir haben vor kurzem angefangen zu streamen und ich jetzt in letzter Zeit extrem viel sogar und dann habe ich gedacht, man bekommt ja Donations so über Twitch und bla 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 und ich so überlegt, für was brauche ich das Geld eigentlich? Meistens kaufe ich eh irgendwelche Games und da hängt es schon dort. Da bin ich halt auf die Idee gekommen, weißt du was, eigentlich könnten wir doch auch mal ein bisschen etwas sammeln. So eine Spendaktion, wo man irgendwie für irgendeine Organisation dann kann spenden kann. Habe mich da informiert, wo kann ich easy peasy nachher mit PayPal spenden, und da bin ich zum Beispiel auf World Vision gekommen. Habe mich ein bisschen informiert und gedacht, ja komm, das tönt mal schon nicht schlecht. Why the fuck not? Jetzt habe ich das Datum vergessen. Nein, am 7. April ist es gewesen. Wir haben jetzt mittlerweile den 10., wo ich jetzt das aufnehme. Habe ich gedacht, weißt du was, probieren wir doch mal, ob wir es schaffen, 100 Stutz zu sammeln für World Vision. Und ich habe ehrlich gesagt nicht erwartet, was passiert ist. Ach Gott. Wir haben das gemacht. Also ich. Oder wir, wie auch immer. Und nach 5 Stunden Streamen, ich habe 5 Stunden gestreamt, haben wir tatsächlich die 100 Stutz erreicht. Und ich bin einfach baff gewesen, wie schnell das gegangen ist erstens und zweitens, wie viele Leute das wirklich haben da wollen. Was natürlich sehr, sehr geil ist. Ihr seht dann jetzt auch ein paar Clips währenddessen, wo die Spenden gekommen sind, wo ich dann wirklich dachte, so wow, krass. Speziell eine, auf die gehe ich nachher drauf ein. Und warum das Video? Ich einfach dachte, ich will euch einfach zeigen, dass das natürlich alles legit ist, erstens mal. Oder? Nicht, dass ich das Geld für irgendeinen Scheissdreck ausgebe. Ich meine, das könnte ich ja theoretisch. Einfach die Leute verarschen und fuck it, oder? Aber nein, ich bin ja nicht. Und das natürlich richtig machen. Und in dem Video sehen ihr jetzt einfach, wie ich das alles mache. Ich muss natürlich ein paar Sachen zensieren und all das Shit, aber ich hoffe, es ist gleich alles okay für euch, so, wenn man es sieht. Weil ich würde vielleicht wahrscheinlich auch ein paar Screenshots machen, wo ich die Mail nachher bekomme und die Bezahlung übergebe und bla bla bla. Ihr seht das nachher alles unten in der Beschreibung und auch alle anderen Links und so. Wir haben angefangen. Relativ schnell hat dann der Head gemeint, ja, ich tu mal 3 Stutz geben. Der Head hat dann auch gesagt, er hätte mehr gegeben, er hat aber jetzt gerade nur 3 Stutz drauf gegeben. Kurz darauf später ist der Vega gekommen, hat 3 Stutz gegeben. Habe ich gedacht, nice, das ist schon 6 Stutz. Immerhin etwas, oder? Kurz danach ist der Zicki gekommen, a.k.a. Zack, 60 for Life. Oder wahrscheinlich 6 for Life, wer immer. Das ist übrigens am Head sein Bruder. Der hat dann gemeint, ja, ich gebe dir 3 Stutz. Da sind wir bei 9 gewesen. Dann hat er nochmal 6 Stutz gegeben. Kurz darauf später. Ein Zeitchen später hat dann die Crystal gegeben. Unsere Caro. Unsere mittlerweile feste Zuschauerin. Haben wir natürlich auch gedacht, wow, krass. Sie hat 10 Euro gegeben. Etwa umgerechnet sind das etwa 11 Stutz. Danke nochmals, Caro. Danke sowieso alle, wo ich jetzt vorher gesagt habe. Und dann habe ich gedacht, boah, krass, schon 10 Stutz. Nice. Aber dann, kurz darauf später, kommt Joja hinführen und meint, weißt du was? Ja, ich helfe auch. Und hat dann Restgeld dazu gegeben, das noch gefehlt hat, für die 100 Franken. Dazu muss man nur sagen, dass ich grob eingerechnet etwa auch noch 10 Stutz gegeben habe. Also jetzt gebe ich fast genau noch 10 Stutz dazu, dass es am Schluss 100 Stutz gibt. Und Joya hat dann 64 31, so dass es genau 100 Franken am Schluss gibt. Und das ist meine Reaktion gewesen. Ach komm jetzt. Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Ich höre wieder nicht, warte schnell. What the fuck? That's what I'm talking about. Hallo. Joya. Oha! What the fuck? Oh my goodness, ganz geil. Damit wir etwas gut machen auf dieser Welt und nein, der Follow bekommst du nicht. What the fuck? That's it. Darum ist ja auch AFK gewesen. Dankeschön, Joya. Voll geil. What the fuck? What the fuck? Ich check's nicht. Ja. Merci. Ich weiß nicht, was sagen. What the fuck, man? Gut, jetzt ist ja mal ein Highlight für das Video. What the fuck, ey? Coole Sache. Das ist jetzt echt. Ganz Ja. What the fuck? What the fuck? Ohne Witz jetzt. Wartet schnell. What? Das ist reine Zeit. Jetzt kannst du mir die 100 Stutz geben, die du mir schuldest. Damit wollte ich einfach nur sagen, es ist so gut gelaufen, dass ich das ziemlich sicher wieder wird machen. So. Und ich habe keine Ahnung, wenn, wie, wo, aber momentan habe ich mir vorgenommen, dass ich nächsten Monat das wieder mache und immer wieder so zwischendrin. Ich will das nicht jedes Mal irgendwie ausreizen und jeden Tag wieder ein Neues oder so ein Scheiß, sondern ein bisschen Pause lassen. Und dann wieder und dann wieder. Und mal schauen, ob wir dann auch vielleicht auch bei World Vision bleiben oder ob wir irgendwie anderswo gehen oder so. Wir haben schon jetzt bereits in Planung gemacht, dass wir eventuell auch etwas Größeres machen. Wo wir dann wirklich auch lokal etwas gehen machen hier in der Schweiz. Wo wir dann wahrscheinlich mit dem Head ziemlich sicher macht der Head mit. Ich muss noch schauen, wer alles noch mitmacht. Dass wir da einen größeren Stream daraus machen, wo wir dann wirklich sagen, hey Leute, jetzt sammeln wir so und so viel, gebt Gas. Und dann gehen wir auch das lokal bringen und so. Und ja. Aus meiner Sicht finde ich hoffentlich, dass wir uns alle auch einig sind, dass wir da eher den Kindern helfen. Und ich glaube, das sind wir alle der gleichen Meinung, hoffe ich. Der Head hat wieder endlich angefangen, das zu machen, was er schon immer hat wollte, und nämlich von Grund auf sowieso spenden. Da könnt ihr auch beim Head mal vorbeischauen, alle Links unten in der Beschreibung. Da haben sie eben eine hure geile Idee gehabt damals und der Head fährt jetzt sozusagen, also er macht es mit dem weiter. Endlich, wird gut. Also ich hoffe, ihr geht auch dort mal vorbeischauen und vielleicht sogar auch ihm spenden, weil momentan ist es all das, was er gibt, von seinem eigenen Geld. Und da mögen jetzt viele vielleicht sagen, ja, ist ja nicht so viel. Oder 100 Stutz ist ja auch nicht viel. Natürlich ist es nicht viel, aber für gewisse Leute sind halt 100 Stutz die Welt. Und für uns ist das, ja, man hat es oder man hat es nicht, oder? Und wenn wir krank sind, pff, wir gehen schnell zum Arzt und die Sache ist erledigt. Aber für andere ist halt 5 Stutz schon viel. Und es hat mich einfach mega gefreut, dass es geklappt hat, dass es so einfach geklappt hat. Das hätte ich niemals erwartet. Und das zeigt wirklich, und das hat auch der Head gesagt, da siehst du schnell wieder, da kann man wieder an die guten Menschen glauben, obwohl so viel Scheiß momentan passiert. Auf jeden Fall, falls ihr Ideen habt, oder ihr kennt jemanden, oder irgendwo, wie, wo, was, zum Beispiel hier in der Schweiz, wo man kann helfen kann, speziell zum Beispiel an den Kindern. Gebt Bescheid, schreibt uns an, entweder auf Discord oder hier in den Kommentaren, scheißegal, wir werden das wahrscheinlich schon anschauen. Ich wollte einfach nur mal Danke sagen an all die, die gespendet haben. Es war ein geiles Gefühl für mich. Es ist ein richtig, richtig geiles Gefühl gewesen, dass es auch innerhalb von 5 Stunden funktioniert hat. So schnell, das hätte ich never ever erwartet. Und ich weiß gar nicht mehr, was sagen. Keine Ahnung, irgendwie habe ich Bock, irgendetwas motivierend zu sagen, aber ehrlich gesagt, ich habe keinen fucking Plan. Aber man muss uns gegenseitig helfen. So oder so. Egal, wie gut es wem geht. Und ja. Danke nochmal.